Ja, dann sollten wir bei der Sonne erklären, dass sie nicht so viel scheinen soll, zum Beispiel. Das wäre doch mal eine Überlegung. Klimafakten in Shorts. Heute ist die Sonne schuld am Klimawandel. Bis ungefähr zur Mitte des 20. Jahrhunderts stieg die Helligkeit der Sonne leicht an. In derselben Zeitspanne erwärmte sich auch die Erde leicht. Das zeigten Messungen und rückschauende Rekonstruktionen. Das deutet darauf hin, dass die Sonne tatsächlich für den damaligen Temperaturanstieg verantwortlich war. Doch dieselben Messungen zeigen auch, dass seit den 1960er Jahren die von der Sonne kommende Energie kontinuierlich abnimmt. Dennoch steigen bei uns die Temperaturen von Luft und Meeren stark an. Das zeigt, dass die Sonne bei dem gegenwärtigen Klimawandel keine Rolle spielt. Das ist natürlich alles sehr verkürzt dargestellt. Für ausführliche Fakten schaut auch gerne mal bei klimafakten.de vorbei. Dies ist auch meine Quelle für dieses Video.